Würde man sagen, Prost, Boris. Prost! Boah. Also wir sehen uns. Herzlich willkommen. Hallo Freunde, ich grüße euch diesmal von der A45 hier. Na Mann, hallo Freunde. Ich grüße euch diesmal hier von der A45 im Moment bei Siegen. Ich bin auf dem Weg ins Bergische Land. Ich steuere da einen Campingplatz an. Ich treffe da noch zwei andere bekannte Gesichter. Wir wollen aber keinen Megamarsch heute machen, auch keine normale Wanderung. Wir wollen einfach nur ein gemütliches Beisammensein heute Abend vollziehen. Bei einem kleinen Lagerfeuer auf dem Zeltplatz und eben ja, bei 5 Grad eben zelten. Was gibt's Schöneres? Schöner ist es eigentlich nur, wenn es noch kälter ist. Aber ich denke mal, es wird ganz lustig. Und so sehen wir uns dann jetzt gleich auf dem Campingplatz. Schwupps, so schnell kann es gehen. Und schon bin ich auf dem Zeltplatz. Und hier sind noch zwei andere Gefährten. Mal schauen, ob ihr jemand erkennt hier. Dirk und Hallo. Der Dominik. Hier ist der zweite Lümmel noch. Mahlzeit. Mahlzeit. Die beiden haben schon ihre Zelte hier aufgebaut. Und ich werde das jetzt auch mal ganz schnell im Zeitraffer machen. Und wir sehen uns gleich wieder. So, schauen wir uns mal das Innenleben an hier. Ist schon alles parat. So, während der Dirk da hinten das Holz schon klein macht, werde ich erstmal meinen Monster aufbauen hier. Das ist nämlich mein Angelstuhl. Obwohl ich ja nicht angel. Aber das ist ein schönes Sofa. Hat natürlich absolut nichts mit ultraleicht zu tun. Dem Dirk sein Stuhl ist da schon eher ultraleicht. Aber man sitzt bequem. Gehen schon fast 2 hier drauf. Was? Der Dominik und der Boris, die sind wieder da und ja, jetzt wird es Zeit, dass wir das Feuer mal anmachen, oder? Ist eigentlich noch gar nicht so spät, ne? Ja. Also für uns oder für euch ist es jetzt tiefe Nacht, aber wir haben gerade mal 5:30, wir haben noch nichts gegessen, wir haben nichts gekocht und jetzt genug geschwätzt. Jetzt machen wir das Ding mal per Buschkraftmanier an. Da! Ha! Es brennt! Bisschen leicht pusten. So ein Punkt. Und jetzt So. Jetzt will ich aber aufpassen. hey, seht ihr? Einwandfrei. Ich sag ja, also Überleben draußen in der freien Wildbahn überhaupt kein Problem. Was so ein bisschen Kienspann ausmacht hier. So ein bisschen Kienspann hier. Der Boris sagt's gerade, ja. Also Buche oder was das ist, ne? Das brennt ja eh viel länger. Ich habe das hier nur gemacht, um einfach mal eine Glut zu kriegen. Das ist auch wieder ein cooles. Ja, das hatte ich auch. Sind wir weit genug weg von dem Zelt? Ja, oder? So, es hat eben geregnet. Im Moment regnet es nicht mehr, aber wir sind uns da nicht so sicher. Deswegen haben wir jetzt zum Essen in die Hütte gewechselt. Wir machen uns jetzt hier jeder seine Mahlzeit. Was ist Ich habe los? die Lampe vergessen. Dominik hat die Lampe vergessen, aber es ist doch hell genug hier, oder? Ich wollte gerade sagen, Boris. Dirk, was gibt's bei dir? Bei mir gibt es heute was ganz Außergewöhnliches. 4 im Weckler mit 2 Scheiben Käse, Ketchup, Senf und eventuell noch Zwiebel. Ich glaube, heute hat jeder 4 im Weckler, oder? Kann das sein? Weil ich habe es auch. Und der Dominik schien mir so, als ob er es auch. Ja, ich meine ja. Also heute ist hier ich habe es ja schon angekündigt. Heute kriegt ihr mal richtig Abwechslung, was Heu- Outdoor-Küche betrifft. Heute ist die 4 im Weckler-Ära ausgebrochen. Machen alle heute, ne? Was? Machen heute alle. Jeder? Ja. Ja. So, ich baue jetzt hier auch meinen Drang hier auf.
und gleich geht's los. Tja, Mütze habe ich auf, weil es ist kalt geworden. Bei mir gibt es heute eine geheime Zutat, weil ich werde den 3 im Weckler, 4 im Weckler, 5 im Weckler, 6 im Weckler, ich weiß nicht, was wir heute alles an Variationen geboten bekommen, ja, mit einer geheimen Zutat verfeinern. Jetzt ist es nur mehr geheim, und zwar die Zwiebel. So, ich mache das ganz traditionell einfach mit dem Feuerzeug. Schon ist es an. Wir haben alles richtig gemacht, denn draußen ist es momentan am Schütten. Ich weiß nicht, ob man es hört oder hier im Licht sieht. Also sind wir in der Hütte schon gut aufgehoben. Na, was ist hier los? Ein paar Würstchen braten. Das 10. Mal jetzt oder so. Wie soll es auch anders sein? 3 im Weckler. Also 6 Stück müssen wir haben. Das finde ich überhaupt kein schlecht, aber ich glaube, jeder von uns hat so ein richtiges Mundwasser schon, oder? Es riecht hervorragend hier, oder? Ja, absolut. Beim Dirk die Zwiebeln, die riechen richtig geil. Ja, das ist top, ey. Aber so viel Mühe gebe ich mir heute nicht. Und du, Dominik, das sieht auch schon gut aus. Oh, nicht schlecht, ne? Wird schon. Ja. Hat jetzt aufgehört zu regnen draußen, hoffentlich? Ein bisschen, ja. Nein! Okay, bei der nächsten Ladung. Weil ich kriege nämlich Mäuse und Käse jetzt nicht nur von den Würstchen runter. Ich glaube, das ist schon gut. So, das erste Brötchen ist dran. Oh, das heißt ja Weckler. Nicht Brötchen. Bei mir auch wieder Doppelkäse. Kalorien ist alles. Dominik, als bearbeitet. Was war das? Nehmen wir doch mal hier die 3. Also es gibt diesmal wirklich 3 im Weckler anstatt 5. So, wollen wir doch mal hier zuklappen, oder? Ja, mein Akku, der ist jetzt am Ende von der Kamera. Der große Moment. Einfach gemacht und es schmeckt genial. Ich hab gedacht, dass man mit Senf so eine Hütte versauen kann. Ne? Hier unten bei mir sieht aus. So, hoffen wir, dass das der letzte Regen war, oder? Mhm. Bei mir im Stuhl ist wahrscheinlich erstmal eine Pfütze. Muss ich gleich nicht dran denken. Ja. Was ist denn nach dem Popo? Ich habe echt ein bisschen Bammel. Ich habe ja damals einen Sebastian erschreckt, ne? Da war der ja mit dem Dirk in so einer Schutzhütte mit im Wald, ne? Ich habe den Sebastian in den Stadt rausgeschickt, wo wir sind, und habe ihm gesagt, kommst du vorbei, sagst du mal Hallo und kochst mit uns mit oder sowas, ne? Und ich habe echt Schiss, dass er irgendwann hier in der Nacht auftaucht und uns erschreckt. Meinst du? Er sagt, nein, macht er nicht, er hat keine Zeit. Aber wer weiß, Genug Zeitraffer, ich brauche den Mülleimer. Boah, das ist mir aber auch schlecht vom Würstchen. Boah, so 2 Brötchen sind schon so viel, oder? Ich habe 3. Echt? Boah. echt? Wir haben fertig gegessen und jetzt räumen wir die Hütte und gehen wieder ans Lagerfeuer, denn es regnet nicht mehr.
will ich doch hoffen. Mein Baustellenlicht leuchtet auch noch. Und so würde ich sagen, sehen wir uns gleich am Feuer. Würde man sagen, Prost, Boris! Prost! Boah. Wieder in diesem beschissenen Scheißstuhl. Ich habe den euch niemals empfohlen. Oh, ein toller Stuhl. Ja, das müsst ihr euch kaufen. Ich habe noch nicht mal einen Kabelbinder dabei. Ein Stückchen Holz dazwischen, meinst du das Ringe und Stein? So seitlich, so blöd aufgerissen. Probier es jetzt noch einmal. Ich kann euch sagen, das tut jetzt richtig, richtig gut, hier am heißen Feuer zu sitzen. Wir hatten echt Pech. Wir sind gefühlt 15 Mal laufen gegangen vor dem Regen. Also wir hatten immer wieder ein schönes Feuer und dann kam eine Regenwolke, obwohl es trocken gemeldet war. Und wir sind hier in die Hütte gelaufen. Ja, ihr seht's, ich sitze hier auf einer Plastiktüte, weil der Stuhl total nass geworden ist. Der Dominik, der Einzige hier in der Runde, der seinen Luxusstuhl hat, weil er keinen dabei hat. Ne? Ich erkläre euch die Geschichte irgendwann mal im Ruhigen. Und ja, der Boris, der sitzt auch auf seiner Plane, weil der Stuhl auch klitschnass ist. Und naja, jetzt legen wir hier das restliche Holz auf, trinken noch was und dann... ja, würde ich sagen, putzen wir uns die Zähne und gehen die Haie, aber das kann noch ein bisschen dauern. Also für euch geht es relativ schnell, für uns dauert das noch eine ganze Weile. Da wird halt gerade eine Hitze abstrahlt, Ja, ne? Wahnsinn. Boah. Wink doch mal in die Kamera. Ulanzi. Das ist ein Schimpfwort, ey. Du elender Ulanzi. Genau. So Leute, ich liege jetzt hier im Zelt, die anderen auch. Es hat nicht mehr geregnet und es ist kühl draußen, aber angenehm im Zelt. Und wir hatten einen richtig lustigen Abend. Die Zeit verging wieder viel zu schnell und ich will jetzt einfach nur schlafen. Und somit würde ich sagen, wir sehen uns morgen früh. Macht's gut, gute Nacht. Die Nacht ist vorbei, die Zelte sind weggeräumt, ist wieder so alles, wie es vorher war. Wir haben einen halbwegs schönen Sonnenaufgang. Und ja, die Nacht, also ich habe gefroren, weil das ist wahrscheinlich, ich habe eine leichte Erkältung, jetzt wahrscheinlich noch eine stärkere. Das war ziemlich kühl heute Nacht, weil vor 2 Wochen war es kälter nachts und ich habe nicht gefroren. Und ich denke mal, das hängt mit der Erkältung zusammen. Jetzt werde ich natürlich erstmal zu Hause heiß baden. Eine Ibu habe ich schon genommen, man hört es ja schon an meiner Stimme. Und somit würde ich sagen, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss. Und nicht vergessen, bei Dirk und Dominik auch in die Videos reinzuschauen. Ich verlinke das Ganze unten in der Videobeschreibung. Macht's gut.